Was ist der Unterschied zwischen agilen Methoden und herkömmlichen Wasserfallprojekten? Ich möchte es ganz kurz zusammenfassen. Agile Methoden sind meist iterativ und der Fokus liegt dabei ganz klar darauf, in jeder Iteration Feedback zu sammeln, sich, seine Prozesse und aber auch das Produkt zu verbessern. Diese Methode eignet sich besonders dann gut, wenn sich das Umfeld und die Anforderungen häufig ändern. Dagegen ist das Wasserfallmodell eher eine starre Abfolge von Phasen. Diese Methode ist dann geeignet, wenn deine Anforderungen wirklich glasklar sind und wenn du weißt, dass sich dein Konzept nicht stark ändern wird während der Bearbeitung. Aber sind wir mal ganz ehrlich, in einer Welt, wo sich die Technologie und das Umfeld so krass schnell verändert, könnt ihr euch vorstellen, welche Methode meist die geeignetere ist. Schreibt mir mal unten rein, ob du dir wünschst, agil zu entwickeln.